Wald und Wiesen und überhaupt die Natur bieten die Möglichkeit, zu sich und zu Gott zu finden. Im Nationalpark Schwarzwald bieten die evangelische und die katholische Kirche darum spirituelle Wanderungen und Gottesdienste an. So wie kürzlich den Lagerfeuergottesdienst am Johannistag bei der Kapelle Allerheiligen. Tatkräftig packen Ehrenamtliche mit an, die sich schon lange für das geistliche Programm in der Kapelle engagieren. Also unsere Idee war, dass wir erstmal ein ordentliches Feuer eben machen, ein Johannisfeuer, und dann eben auch so das Thema ein bisschen Feuer wird so das Gottesdienstthema auch sein. Ich finde, es ist hier zu spüren, dass hier lange Zeit, über 800 Jahre, einfach auch christliches Leben war, spirituelles Leben war. Inzwischen ist aus dem Baumstumpf ein Altar entstanden. Und das Lagerfeuer, es brennt wunderbar. Wenn wir hier gerade im Nationalpark sind, kommt diese Wildheit deutlicher zum Ausdruck, wie jetzt in einer Kulturlandschaft oder einem kulturgeprägten Wald. Und da wird es dann nochmal einfach deutlicher, so kann Leben auch sein, so kann Wildnis auch sein. Das ist ja oftmals auch chaotisch und nicht so schön, dann aber wird ein wunderbarer weiter Himmel, der einem geschenkt wird. Das nächste Mal regnet es ganz fürchterlich, alles schon erlebt. Aber eben diese Eindrücke, diese Natureindrücke machen offen für spirituelle Erfahrungen. Im Gottesdienst ist Zeit fürs Gebet, für Lieder mit Gitarrenmusik, für das Evangelium und genauso auch für den Austausch untereinander. Hat Gottes Botschaft in mir Feuer entfacht? Wofür brenne ich? Die Eucharistiefeier und das Vaterunser in der Gruppe verbinden besonders. Ein gelungener Abend für Einheimische und Urlauber im Nordschwarzwald. Ich bin mit meiner Frau in Bad Peterstal ein paar Tage in Ferien. Also ich möchte jetzt den Gottesdienst in der Kirche nicht missen, in den Kirchenbänken, aber es hat hier nochmal mehr das Gemeinschaftsgefühl. Wir kommen aus Offenbach, das liegt direkt neben Frankfurt, und machen hier einfach einen Erholungsurlaub. Wenn ich alleine Zeit für mich und Zeit für Gott haben möchte, dann bringt mich Natur Gott näher auf jeden Fall. Der Funke ist übergesprungen. In den nächsten Monaten macht das Team weiter mit Gottesdiensten und Pilgern im Grün.